Willkommen zu einem neuen Video von Tipps, Tricks, Kurioses und Wissenswertes. In diesem Video möchte ich euch zeigen, wie ihr bei einem Kaminofen die Scheibe oder die schwarz beschlagene Scheibe wieder problemlos sauber bekommt. Zwischenzeitlich könnt ihr schon mal meinen Kanal abonnieren sowie die Glocke aktivieren, damit ihr keines meiner neuen Videos mehr verpasst. Bis gleich! Wenn ihr einen drehbaren Ofen habt, solltet ihr darauf achten, dass ihr diesen als erstes fixiert. Sodass man ihn nicht mehr hin und her bewegen kann. Denn so könnt ihr die Scheibe viel leichter reinigen. Dann nehmt ihr ein Stück Zeitungspapier, knüllt es zusammen, sodass ihr aber trotzdem eine gerade Fläche habt. Macht dieses leicht auf der Oberfläche nass. Nun nehmt ihr das nasse Zeitungspapier und ein wenig Asche dazu und fangt an, es einfach abzureiben. Durch die Asche habt ihr einen kleinen Reibeeffekt, sodass sich das Schwarze leichter entfernen lässt. Umso öfter ihr den Prozess macht, also am besten nach jeder Befeuerung, umso leichter lässt sich auch das Schwarze wieder entfernen. Wenn ihr damit natürlich Tage wartet, wird es schwer, den Ruß zu entfernen, da sich dieser immer mehr in die Scheibe hineinbrennt bzw. immer dicker wird und daher natürlich viel schwerer entfernen lässt. Wenn euer Papier schwarz ist, befeuchtet ein neues Zeitungspapier und geht noch einmal darüber. Ihr seht, man bekommt immer noch etwas herunter. Aber nach der zweiten Reinigung könnt ihr schon sehen, dass die Scheibe wieder richtig schön klar ist. Wenn ihr noch Fragen dazu habt, schreibt mir dies einfach unten in den Kommentaren. Lasst mir ein Like da, wenn euch der Beitrag weitergeholfen hat, und abonniert auch meinen kostenlosen Kanal, damit ihr keines meiner neuen Videos mehr verpasst. Am besten aktiviert ihr dazu noch die Glocke. Bis bald!